Leute, es ist noch früh am Morgen, 5:30 schreibt die Uhr. Heute geht es zum 54. Osnabrücker Bergrennen. Ich bin noch ganz schön müde, aber ich freue mich drauf. Ich werde nicht mit dem Audi mitfahren, ich werde ein E-Auto fahren. Jetzt nehme ich euch damit hin. Richtig, richtig geile Autos sind dort und das wird ein richtig tolles Wochenende. Los geht's. So, ist noch recht ruhig jetzt hier. Hier wird jetzt gefahren, beziehungsweise hier stehen die E-Autos. Wir sehen also hier einen BMW, dann ein Porsche, welcher kein E-Fahrzeug ist, und dann ganz ziemlich coole kleine Sachen. Eine Art E-Cater im Umbau. Dann nochmal was ganz Interessantes, habe ich so noch nie gesehen. Werde ich mal gucken, das gucke ich mir nachher mal in Ruhe an. Ein Panamera E-Hybrid. Dann der Michael nochmal mit einem Panamera E-Hybrid. Und dann ein schönen VW ID.5. Ich sitze jetzt hier am ID.5 und werde jetzt den ersten Testlauf des Bergrennens absolvieren. Das ist jetzt so, dass ich in 1 Minute 35 in der Klasse EL2 nach oben fahren muss. Das heißt also, ich werde jetzt nach oben fahren und werde dort an einer bestimmten Stelle dann auch nochmal anhalten und werde, sagen wir mal, weniger als 1/3 der Strecke dann probieren, die 1,35 zu schaffen. Das heißt also, ich werde jetzt ein bisschen was über 2/3 fahren, schnell, dann mich dort hinstellen an diesen Haltepfeil, kurz warten, und dann weiß ich ungefähr, bei welcher Geschwindigkeit ich oben am Ziel sein müsste bei 1,35, also wie weit der Weg ist von diesem Strich bis zur Ziellinie. Und dann gucken wir mal, ob wir das schaffen oder ob ich das schaffe. Ich bin jetzt echt aufgeregt, ich bin schon auch lange nicht mehr. Ja, mit Track kann man das ja nicht vergleichen. Das ist jetzt hier ein Bergrennen. Okay, das ist jetzt ein E-Auto. Hier sind natürlich schon die ersten Rennmotoren, die hier an sind, und es stinkt nach Sprit. Das ist schon geil, muss man schon sagen. Aber auch so ein E-Auto ist spannend, und ich bin jetzt gespannt, wie der Wagen sich jetzt hier fahren wird. Und die Zuschauer werden immer mehr. Es ist relativ früh. Wir sind ja 5:30, bin ich heute Morgen aus dem Haus, kurz nach 5:30. Und jetzt haben wir 8 Uhr. Und jetzt stehe ich in der Startreihe und ich melde mich gleich, wenn ich nach oben fahre. So Leute, es geht jetzt los hier. Ich fahre das erste Mal. 3, 2, 1 und los. Der ID.4, oh Mensch, ID.4, ich bin total aufgeregt. ID.5 rockt. Okay, aber wir testen uns erstmal in Ruhe ran. Fahren erstmal nicht so schnell und testen uns erstmal an die Strecke ran, ne? Und gucken mal, was das Fahrzeug hier so kann. Ziemlich starke Linkskurve. Okay. Boah, das ist schon, ich habe Gänsehaut. Wahnsinn, wie das hier dann doch durchrockt. Tatsächlich, das hatte mir der Michael Starke schon gesagt, in einem Winkel fahren. So, und jetzt kommt hier unsere Linie und ich habe vergessen zu drücken. Jetzt weiß ich nicht, was ich gefahren bin. Absoluter Mist. Das weiß ich jetzt nicht. Jetzt muss ich hier ganz langsam hochfahren und muss mal gucken, wo die Zeit steht. Das ist natürlich jetzt mega schade, weil ich jetzt nicht weiß, was ich wirklich gefahren bin. Und anscheinend passt das auch nicht.
kommen wir überhaupt gar nicht richtig passend ins Ziel. Nee, das war nix. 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 So, ihr Lieben, ich bin jetzt gefahren. 3 Läufe. Der erste Lauf, leider mit vergessen, die Stoppuhr zu starten. Okay. Der zweite Lauf, ich muss ja 1,35 schaffen, ne? Auf die Minute genau. Waren 1,35,341 und jetzt bin ich im dritten Lauf 1,35,241 gefahren. Ich bin zufrieden, das hat richtig Spaß gemacht. Es gibt tatsächlich schnellere Autos, die dann noch ein bisschen warten oder sehr viel Geschwindigkeit hinten rausnehmen, um dann auch diese Zeit zu erreichen. Ziemlich tricky, das geht hier nicht, weil so viel Leistung ist dann auch einfach nicht vorhanden. Aber es ist dennoch sehr interessant. Morgen, das waren ja heute nur Testläufe, da habe ich euch mitgenommen. Und morgen geht es dann um die Wurst sozusagen. 3 Läufe, die werden dann zusammengerechnet. Daraus ist arithmetische Mittel gezogen und dann der am nächsten an der 1,35 dran liegt im Mittel, der gewinnt das Ganze. Ihr könnt euch also freuen. Der nächste Tag wird spannend. Ich nehme euch da mit. Ich habe euch auf alle Fälle schöne Aufnahmen gemacht von ganz, ganz vielen tollen Bergrennern, die oben im Ziel ankommen, die unten losfahren. Traumhafte Fahrzeuge, Leistung bis über 1000 PS. Richtig, richtig geile Emotionen, Lautstärke. Richtig geil, ne? Gut, dann gucken wir uns mal den Sonntag an, den 7.8. Und ich freue mich drauf. Los geht's.
Hauptlohmann ist bereits oben, ist jetzt das zweite.
Guten Morgen, Freunde. Ich begrüße euch zu Tag 2 des Bergrenns. Heute geht es um alles oder tatsächlich um nichts. Ich freue mich drauf. Es ist jetzt früh am Morgen, 6 Uhr. Wir fahren jetzt hin, sind in 20 Minuten da. Und dann gucken wir mal, wer schon alles so da ist. Essen eine Kleinigkeit. Die ersten Rennen starten um 8 Uhr. Wie gesagt, heute 1:35 ist die Zeit, die ich dreimal hintereinander so genau treffen muss wie möglich in der Vergleichsfahrt. Los geht's. So Leute, da bin ich wieder. Der zweite Lauf, der E-Lauf, ist geschehen. Ich habe mich ein bisschen näher ran getraut an die Zeit. 1:34,7 Punkt. Also irgendwas so bei 0,28, 0,27 bin ich noch abweichend zu der 1:35. Gucken wir mal, ich glaube, ich hatte jetzt in den 2 Läufen eine Gesamtabweichung von 1 Sekunde 01. Ja gut, mitfahren und mit dabei sein hier auf diesem tollen Bergrennen, das ist alles, das ist wirklich alles, weil ich habe mir einen Traum erfüllt. Audi S1 Pikes Peak bin ich mitgefahren, der Wahnsinn, hätte ich niemals gedacht. Seit 12 Jahren fahre ich 5-Zylinder, man kennt die Autos, man sieht sie, man hört sie auf Treffen, man sieht auch, wie sie fahren. Und hier konnte ich mitfahren. Das Geld ging sogar dann noch für einen wohltätigen Zweck. Das fand ich auch nochmal richtig cool, dass das gemacht wurde hier über den Titus. Also, ja, ich blende euch da mal ein paar Sachen ein. Der Start. Also, ja, ich weiß gar nicht dazu, was ich da noch sagen soll. Da werden die Beine lang. So viel Emotion beim Losfahren schon und beim Ausdrehen der Gänge, der Klang, der Hammer, die Getriebegeräusche, unnormal. Und vor allen Dingen hätte ich niemals gedacht, dass da tatsächlich so ein Kurvenerlebnis rauskommt. Ich dachte, okay, es wird vielleicht eine relativ entspannte Fahrt. Ja, dann nochmal geradeaus. Nein. Vielen Dank nochmal an den Fahrer. Das war wirklich der Hammer. Werde ich in meinem Leben nie vergessen. Traum. Also so hier hoch zu donnern mit diesem Klang, dieser Facette, die Leute, das ganze Drumherum, das ist echt, also das empfehlen, falls man irgendwie die Möglichkeit oder der die Möglichkeit hat, hier oder auf anderen Treffen bei so einem Auto mitzufahren, ein Audi S1 Pikes Peak oder ein normaler Rallye S1. Also, nee, wenn man mal überlegt, der hat jetzt 550 PS, das hat sich angefühlt wie 1000 PS. Also, ja, ich hatte mal die Möglichkeit im Bugatti Veyron Supersport mitzufahren. Das war echt auch schon geil. Es war was anderes, aber der Platz 1, wo der Bugatti immer stand, der ist jetzt nach unten gerutscht. Der steht jetzt auf Platz 2. Der Audi S1 Pikes Peak hier mit 550 PS. Das ist das Auto, was bei mir auf Platz 1 steht in allen Fahrzeugen, die ich bisher gefahren habe, wo ich mitgefahren bin. Sau geil.
Und auch noch vielen Dank an die Leute, die sich darum kümmern, die sowas erbauen. Battle Performance hatte ich jetzt noch kennengelernt, kannte ich so gar nicht. Grüße gehen raus. Super, super netter Kerl auch. Also ja, schön, dass es sowas noch gibt und dass wir sowas noch machen dürfen. Ja, das ist, wollte ich nochmal sagen. Und jetzt geht es runter hier den Berg. Ich habe euch ganz, ganz viele Aufnahmen gemacht von ein paar Fahrzeugen hier, so die so rumfahren. Traumhafte Fahrzeuge. Auch das blende ich nochmal ein. Jetzt geht es runter den Berg. Dann werden wir mal was essen. Ich bin jetzt auch ganz schön kaputt. Also ein Audi S1 will ich haben, aber ich bin ausgeschieden mit Gänsehaut und habe gezittert. Echt. Das war so geil. Bin richtig müde, jetzt richtig kaputt. Gut, jetzt gibt es was zu essen und dann gibt es einen dritten Lauf und dann geht es schon langsam wieder nach Hause. Ja, dann hören wir uns noch mal zum Abschluss und gucken mal, was beim dritten Lauf so rauskommt. Und ich filme auf alle Fälle noch ein paar Starts von den auch richtig heißen Geräten. Also sind Autos, Wahnsinn. Jetzt habe ich ja so dieses Reinfahren oben auf dem Berg gefilmt, das Ankommen an der Zielgeraden, und jetzt werde ich euch mal ein bisschen versorgen noch mit Videos vom Start. Gut, bis dahin, und dann gibt es noch die dritte Messung. Gucken wir mal, was rauskommt und was die Gesamtbilanz dann sagt. Und los geht's mit richtig, richtig geilen Starts. Zumindest haben sie es gut versteckt. Aber knapp da drunter und du bremst an und du weißt nicht, wie viel Grip habe ich denn jetzt hier. So, und einen haben wir noch. Der ist heute hier auch schon Chevy Business Club gegründet. Zu 100% den Vereinsblock. eine Sache, mit der man Speisen veredeln kann. Ne? Also, das ist eigentlich relativ leicht erklärt. Sie müssen hier nicht irgendwas stellen.
ihr wilden Freaks, das war's. Das Ende des 54. Osnabrücker Bergrennen. Ich stehe jetzt hier gerade nach dem letzten Lauf auf dem Berg. Davor habt ihr mal die Autos gesehen vom Start weg, auch die Formelwagen und so weiter, die dabei waren. Ich habe jetzt hier von 12 Mann den 5. Platz gemacht. Ist vollkommen in Ordnung. Ich gucke noch mal kurz, dass ich euch das noch mal kurz zeigen kann oder sagen kann. 1,31 Sekunden habe ich Abweichung zusammen addiert in 3 Läufen erreicht. War dennoch, auch wenn man das jetzt hier nicht gewonnen hat, eine super Veranstaltung, hat wirklich mega viel Spaß gemacht. Ganz tolle Leute kennengelernt. Das ist wirklich super, die Mitfahrt im Audi S1 Pikes Peak, unvergessliches Erlebnis. Das nehme ich mit ins Grab, kann man sozusagen sagen. Also ja, kann ich euch nur empfehlen, im nächsten Jahr das hier mal zu besuchen. Eine ganz tolle Veranstaltung mit sehr scharf und heiß gemachten Bergrennautos ganz verschiedener Klassen und eben auch der E-Cup, auch vollkommen auch mal schön, sowas hier machen zu dürfen in einem E-Auto, gehört mit dazu und das ist eben auch ein Teil mit der neuen Zukunft. Gut, vergesst nicht, mir ein Abo dazulassen, damit das langsam aber stetig ansteigt, und den Daumen nach oben und kommentiert das. Habt ihr Fragen? Was wollt ihr wissen? Was kann ich auch besser machen? Sagt mir das, lasst uns diskutieren und ich freue mich auf euch. Einen schönen Tag. Für uns geht es jetzt hier den Berg runter. Jetzt geht es schon los und dann fahre ich jetzt zurück gleich nach Braunschweig. Viele Grüße aus Osnabrück vom Bergrennen und bis zum nächsten Video. Macht's gut, ihr Lieben. Tschüss.